Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren kleinen Video zwischendurch. Und zwar geht es heute darum, Schlüsselbatterie tauschen für den Audi A6, S6, also sprich die 4F-Reihe. Und ich habe jetzt hier mal exemplarisch meinen zweiten Schlüssel. Woran erkennt ihr, dass die Batterie gegebenenfalls schwach ist? Zum einen, das Fahrzeug öffnet sich eben nicht mehr oder schließt nicht mehr, wenn ihr den Knopf betätigt. Um ganz sicher zu gehen, könnt ihr dann das Steuergerät auslesen und im Steuergerät für Komfortzugang bzw. für Zugangsberechtigung müsste sich dann ein Fehler befinden, der auch explizit den Schlüssel benennt. Ihr habt ja verschiedene Schlüssel, die sind nummeriert und das Steuergerät erkennt dann, dass es gegebenenfalls einen Schlüssel mit einer schwachen Batterie gibt. Da ist dann eine Fehlermeldung im Steuergerät drin von wegen Untergrenze für Schlüssel XY überschritten, unterschritten. Das wäre dann auf jeden Fall mehr als ein Indiz dafür, dass eben die Schlüsselbatterie leer ist. Welche Batterien werden hier verwendet? Hier kommen Schlüsselbatterien, also Knopfzellen zum Einsatz, und zwar CR2032 vom Typ. Ich versuche mal, ob ich das optisch eingefangen bekomme. Ja, jetzt müsste man es lesen können. 2032, was auch noch ganz geschickt ist, einfach um auf Nummer sicher zu gehen, ob das wirklich an einer schwachen Batterie lag, ist, wenn man hier nochmal so ein Prüfgerät hat, womit man das verifizieren kann. Und jetzt, wie kommt ihr an die Batterie ran? Wichtig, ihr solltet da jetzt nicht zu viel Zeit vergehen lassen zwischen Batterie rausnehmen und wieder einsetzen. Ansonsten kann es halt sein, dass ihr den Schlüssel gegebenenfalls nochmal neu anlernen müsst. Deswegen empfiehlt es sich hier, das relativ schnell zu machen. Ich bereite mir meistens eben schon die Batterie entsprechend vor. Die sind leider heutzutage immer in solchen ganz ekligen Verpackungen drin, wo man das kaum rausbekommt. Das ist immer ein bisschen unangenehm, aber gut. Das wird heute schon noch besser. Meistens geht es ja in die andere Richtung. Aber das ist ein anderes Thema. So, jetzt haben wir hier die Batterie. Hoffentlich ist doppelt gesichert, hervorragend. Ich liebe es. Also das ist halt doppelt und dreifach eingeschweißt. Früher war es so, da konnte man die nach unten einfach durch eine Pappe rausdrücken. Aus irgendwelchen Gründen haben das scheinbar Leute ihren Kindern gegeben und die haben es dann gegessen. Und jetzt müssen wir alle darunter leiden. Ja, so. Dann noch diesen Aufkleber hier entfernen, damit die Kontaktfläche auch wirklich frei und sauber ist auf beiden Seiten. Die Seite mit Plus ist entsprechend markiert. Da haben wir hier ein Plus. Da müssen wir gleich schauen, in welcher Richtung wir die einsetzen müssen. Jetzt nehmen wir den Schlüssel. Hier auf der Rückseite sehen wir schon, hier ist so eine Kammer, die man öffnen kann. Und dafür, die Kamera scharf stellt, genau dafür gibt es hier so eine kleine Lasche. Und ich habe jetzt hier so eine Blende vom Computer, die finde ich passt da jetzt perfekt in diese Öffnung rein. Die hat hier auch so einen kleinen Widerhaken. Jetzt kann man das, denke ich, sehen, die hat ja so einen kleinen Widerhaken und mit dem kann ich da wunderbar unten reingreifen, um an diese Lasche ranzukommen. Und das mache ich jetzt hier, indem ich das flach anlege und dann eben entsprechend hochheble. Zack, dann ist das schon offen. Dann könnt ihr das nach oben abnehmen. Und hier drin ist jetzt eben die alte Batterie. Hier könnt ihr auch wieder die Blende nehmen, um das zu lösen. Wir sehen schon Plus nach oben. Das ist aber auch hier drin im Deckel nochmal beschrieben oder beziehungsweise aufgedruckt mit dem Plus-Symbol. Und da nehmen wir jetzt die neue Batterie und setzen die entsprechend wieder so rum ein. Das heißt also hier Plus auf Plus. Und damit hätten wir das erledigt. Die Batterie sitzt. Hier unten ist jetzt also Minus. Und wir können das Ganze wieder verbauen. Verbauen, indem wir das hier leicht schräg hineingleiten lassen, also hier so schräg ansetzen und dann einfach nach unten drücken. Zack, dann klackt das einmal, ist wieder eingerastet und ihr habt die Batterie getauscht. Was wir jetzt noch machen können, nochmal verifizieren. Wie gesagt, hier ist die Plusseite und mal schauen, was das Batteriemessgerät anzeigt. Ja, und wie wir sehen können, die hatte es komplett hinter sich. Da ist also gar kein Saft mehr drin. Wenn wir jetzt mal eine andere nehmen, wo noch ein bisschen Restladung vorhanden ist, da sehen wir, da schlägt das aus, fällt dann aber immer mehr und mehr ab. Also da sieht man auch,
Die Batterie hat es auch schon hinter sich. Da ist auch keine Power mehr drin. Das heißt also, wenn ihr die einsetzt, je nachdem, was ihr für ein Messgerät habt, ein bisschen warten. Es kann sein, dass das dann relativ schnell abfällt und dann habt ihr eben auch eine tote Batterie oder zumindest eine Batterie, die schon sehr angeschlagen ist. Ja, und das war schon der ganze Zauber mit dem Tausch der Schlüsselbatterie. Also ich finde, das habe ich per Zufall rausgefunden, aber es eignet sich wirklich ganz hervorragend, ist einfach hier so eine Slotblechblende vom Computergehäuse, gerade weil die eben hier auf der Rückseite diesen wunderschönen Haken hat, den man genau da unten in den Schlüssel einsetzen kann, wenn die Kamera scharf stellt. Ja, also diese Nase geht hier perfekt in den Schlüssel rein und man kann dann da wunderbar hebeln. Also wer von euch zu Hause noch so eine Slotblechblende rumliegen hat, die ist sehr empfehlenswert, um die Schlüsselbatterien zu tauschen. Hinterlässt auch keine Kratzspuren oder ähnliches. Man sieht das ja, es bleibt alles schön in Ordnung, beziehungsweise beschädigt eben das Schlüsselgehäuse nicht. So, damit war es das fürs heutige Video. Ihr habt jetzt gesehen, wie könnt ihr die Schlüsselbatterie tauschen, wie könnt ihr prüfen, ob wirklich die Schlüsselbatterie das Problem ist. Wie gesagt, zum einen ins Steuergerät schauen, zum anderen eben die ausgebaute Batterie einfach mal prüfen mit einem Batterietestgerät. Da kommt man der Sache dann schon relativ schnell auf die Schliche. Und ich hoffe, es war was Hilfreiches für euch dabei. Würde mich freuen, wenn ihr auch im nächsten Video wieder mit einschaltet. Bis dahin euch eine gute Zeit und ciao.